Sind Sie bereit, eine Ebene des Segens und der Gnade zu entdecken, die Sie sich nie vorgestellt haben könnten? In diesem Video werde ich Ihnen ein machtvolles Gebet teilen, so transformativ, dass, wenn Sie es täglich wiederholen, Sie eine Revolution in Ihrem Leben starten werden. Stellen Sie sich jeden Tag vor, beginnend mit der Gewissheit, dass Ihre Worte eine gesegnete Realität entwerfen, Wunder und Möglichkeiten anziehen. Ich bin hier, um Sie in diesem täglichen Gebet zu führen, das nicht nur Ihr Leben ändern verspricht, sondern jeden Moment mit der greifbaren Gegenwart Gottes durchdringen wird. Dies ist kein leeres Versprechen, es ist eine Einladung, sich auf eine Reise des tiefen und machtvollen Glaubens zu begeben. Lassen Sie uns gemeinsam, Tag für Tag, ein Leben voller der reichen Segnungen Gottes aufbauen. Beginnen Sie diese Reise jetzt mit mir und beobachten Sie, wie sich Ihr Leben vor Ihren Augen verwandelt. Lass uns jetzt beten. Liebender himmlischer Vater, o allmächtiger Gott, mein Herz quillt über vor Dankbarkeit für deine Güte und Barmherzigkeit, die mich jeden Tag umgeben. In deiner Gegenwart finde ich Freude und Frieden, und dafür lobe ich dich an diesem neuen Tag, einem Geschenk deiner unermesslichen Gnade. Heute feiere ich jeden Moment, jeden Atemzug, denn ich weiß, dass sie Gaben deiner endlosen Großzügigkeit sind. Herr, ich bin unendlich dankbar für die wundervollen Menschen, die du in mein Leben gesetzt hast, die Spiegelungen deiner Güte und Liebe sind. Für meine Liebsten und Freunde, für jedes geteilte Lachen und jeden Moment der Unterstützung danke ich dir. In jeder Beziehung sehe ich deine sorgende Hand und deine tröstende Gegenwart. Ich danke dir, Vater, für deine Liebe, die mich jeden Tag erreicht, eine Liebe, die vergibt, erneuert und verwandelt. Während ich diesen Tag voranschreite, möchte ich mit einem Herzen voller Dankbarkeit leben. Mögen meine Worte und Handlungen ein lebendiger Ausdruck des Dankes sein, den ich für all das, was du getan hast, fühle. In jedem Schritt, in jeder Entscheidung, suche ich deine Führung und Weisheit, Herr. Erleuchte meinen Verstand, damit ich deinen Willen erkennen und den Wegen folgen kann, die du für mich bereitet hast. Herr, ich sehne mich nach deiner Weisheit bei jeder Entscheidung, die ich treffe. Mögen mein Herz und mein Verstand mit deiner Wahrheit ausgerichtet sein, und möge mein Leben ein Zeugnis deiner Herrlichkeit sein. In jeder Situation bitte ich um Klarheit und Frieden, vertrauend darauf, dass du bei mir bist, mich mit deiner liebenden Hand leitest. Hilf mir, deine Stimme zu erkennen und den Mut zu haben, deiner Führung zu folgen, wohlwissend, dass deine Pläne perfekt und gut sind. Herr, in deiner Allwissenheit und Weisheit bitte ich dich, meine Schritte zu lenken und mein Herz zu führen. In deiner Treue und Liebe vertraue ich darauf, dass du bei mir bist, mich mit göttlicher Weisheit in jedem Moment dieses Tages leitest. Wenn Sie Gottes Liebe, Führung und Weisheit in Ihrem Leben erleben möchten, lade ich Sie ein, sich dieser Gebet anzuschließen. Teilen Sie in den Kommentaren Ihre eigenen Glaubenserfahrungen und die Wege, auf die Gott in Ihrem Leben gewirkt hat. Vereint als eine Glaubensgemeinschaft können wir einander stärken und Zeugen der verwandelnden Kraft Gottes sein. O barmherziger Gott, an diesem neuen Tag wähle ich, alles hinter mir zu lassen, was nicht mit deiner Heiligkeit und Liebe übereinstimmt. Ich lehne alte Gewohnheiten und negative Gedanken ab und löse mich von Einflüssen, die dein Licht nicht widerspiegeln. Indem ich mich mit dem erlösenden Blut Jesu Christi bedecke, beanspruche ich den Schutz, die Versorgung und die Führung, die aus diesem göttlichen Opfer kommen. Herr, ich danke dir für diese geistige Rüstung, die mich bewacht und in jedem Schritt leitet. Ich vertraue dir, himmlischer Vater, mit meinem ganzen Herzen. Inmitten der Unsicherheiten und Herausforderungen des Lebens bitte ich um Stärke und Weisheit. Stärke meinen Glauben,
sodass ich deinen Verheißungen glauben und in deiner unaufhörlichen Liebe ruhen kann. In Zeiten der Not erinnere mich daran, dass du meine Quelle der Stärke und des Trostes bist, immer gegenwärtig in jedem Moment des Kummers. O Gott, vermehre meinen Glauben, damit ich mit Zuversicht und Mut gehen kann, auch auf den unbekannten Wegen. Lehre mich, Schritte des Glaubens zu tun, vertrauend darauf, dass du mich führst. Heute bin ich dankbar für den Glauben, der mich hält und mich mit dir verbindet. Möge mein Glaube wachsen und stärker werden, andere inspirierend und deinen Namen verherrlichend. Herr, ich bitte um Unterscheidungsvermögen, um deine Hand selbst in den herausforderndsten Umständen zu sehen. Hilf mir, die Lektionen zu verstehen, die du mich lehren möchtest, und geduldig auf deine perfekte Zeit zu warten. In deiner Gnade bitte ich, mein eigenes Verständnis beiseite zu legen und auf deine unendliche Weisheit zu vertrauen. Heute lege ich meine Hoffnung in dich, wissend, dass deine Treue und Liebe das Fundament meines Lebens sind. Ich bitte um Vergebung und Barmherzigkeit für die Zeiten, in denen ich gegen dich und andere versagt habe. Ich danke dir für deine Erneuerung jeden Morgen und für die Gnade, die mich bedeckt und vergibt. Möge mein Herz immer offen sein, um Vergebung zu empfangen und zu geben, wiederzuspiegeln deine Barmherzigkeit und Liebe. Wenn Sie Ihren Glauben vertiefen und Gottes Gnade und Schutz erfahren möchten, lade ich Sie ein, weiterhin mit uns zu beten. Teilen Sie Ihre Erfahrungen und Herausforderungen in den Kommentaren. Lasst uns als eine Gemeinschaft des Glaubens zusammenkommen, um einander zu unterstützen und Zeugen der verwandelnden Kraft Gottes in unserem Leben zu sein. O Gott der unendlichen Barmherzigkeit und Mitgefühl, heute bitte ich dich um die Gnade, deine Güte und Vergebung gegenüber denen, die mich umgeben, wiederzuspiegeln. So wie du deine Barmherzigkeit jeden Morgen über mich erneuerst, möge ich auch diese gleiche Barmherzigkeit anderen gegenüber ausdehnen. Möge deine verändernde und erneuernde Vergebung mein Herz formen und meine Handlungen leiten. In Momenten des Kampfes und der Versuchung sei deine Barmherzigkeit meine Stärke und meine sichere Zuflucht. Hilf mir, immer bei dir Zuflucht zu suchen, wissend, dass deine liebevollen Arme immer offen sind, mich zu empfangen. Stärke mich, Herr, den Versuchungen der Sünde zu widerstehen und in Rechtschaffenheit und Wahrheit zu wandeln. Erfülle mich mit deinem Heiligen Geist und schenke mir Kraft und Mut, jede Herausforderung oder jedes Hindernis zu überwinden. Bewahre mich vor allem Bösen, das mich umgibt und versucht, in mein Leben einzudringen. Du bist meine Zuflucht und meine Stärke, und ich vertraue auf deine Macht und Autorität, um die Kräfte der Dunkelheit zu besiegen. Im mächtigen Namen Jesu Christi weise ich alle bösen Mächte zurück, die versuchen, mich zu bedrücken, zu täuschen oder mir Schaden zuzufügen. Ich erkläre, dass keine Waffe, die gegen mich geschmiedet wird, Erfolg haben wird, denn du bist mein Schild und meine Festung. Lass dein Licht in meinem Leben hell scheinen, jede Dunkelheit vertreibend und mich mit deiner göttlichen und tröstlichen Gegenwart füllend. Heute bitte ich um Schutz vor den Fallen und Angriffen des Feindes. Umgebe mich mit deinen Engeln, Herr, und sende dein mächtiges himmlisches Heer, um mich zu verteidigen und vor allem Bösen zu bewahren. Ich halte mich fest an deinem Versprechen, dass er seinen Engeln befehlen wird, dich zu behüten auf all deinen Wegen. Sie werden mich tragen und vor jeder Gefahr schützen. Heute bete ich um Sieg in den Kämpfen gegen Stress, Angst, Sorge, Depression, Unsicherheit und Zweifel. Hilf mir, Herr, mein Vertrauen in deine Verheißungen zu setzen und einen unerschütterlichen Glauben an deine rettende Kraft zu bewahren. Fülle mein Herz mit deinem Frieden, der alle Vernunft übersteigt, und stärke meine Gewissheit, dass du in jedem Moment bei mir bist. Gib mir die Fähigkeit, alles hinter mir zu lassen, was mein spirituelles Wachstum beeinträchtigt und mich daran hindert, deinen Plan für mein Leben voll zu leben.
Herr, in deine Hände lege ich meine Dankbarkeit und mein Vertrauen. Dank der verwandelnden Opferung deines Sohnes Jesus Christus am Kreuz sind mir Freiheit und Erlösung sicher. Heute beanspruche ich diese Freiheit und flehe um deine anhaltende Führung und Verwandlung in meinem Leben. Möge ich jeden Tag im Licht deiner Gnade und Wahrheit leben. Jetzt erhebe ich zu dir ein Gebet um Befreiung von allen Formen der Gefangenschaft, die mich binden. Es gibt Bereiche in meinem Leben, Herr, in denen ich gefangen bin, sei es durch Sünden, negative Gewohnheiten, schädliche Beziehungen oder Schmerzen aus der Vergangenheit. Ich erflehe dein göttliches Eingreifen und Befreiung in diesen Bereichen, damit ich die Freiheit erfahren kann, die nur in dir zu finden ist. Breche, Herr, die Ketten, die mich binden, und befreie mich von der Gefangenschaft, die der Feind über mich verhängt hat. Mächtiger Gott, ich bitte dich auch um Schutz und Sicherheit für meine Lieben. Lass deine Gegenwart sie umhüllen und sie vor allem Übel und jeder Gefahr bewahren. Schenke ihnen Sieg und Freiheit in allen Bereichen ihres Lebens, damit auch sie deine Güte und Barmherzigkeit bezeugen können. Ich bin zutiefst dankbar für den endgültigen Sieg, den wir in Jesus Christus haben. Hilf mir, in dem Sieg zu leben, den er für mich errungen hat, täglich im Licht seiner Liebe und seiner Gnade zu wandeln. Möge ich ein Spiegelbild deiner Herrlichkeit und deiner erlösenden Kraft in jedem Schritt sein, den ich mache. An diesem Tag, Herr, erhebe ich zu dir ein besonderes Gebet um Gesundheit und Heilung. Du bist die Quelle alles Lebens und Wohlergehens, und ich bitte, dass deine wiederherstellende Hand über mir sei. Gewähre mir robuste Gesundheit, sowohl körperlich als auch geistig. Stärke mein Immunsystem und schütze mich vor Krankheiten und Gebrechen, damit ich dir mit Kraft und Freude dienen kann. Möge deine Liebe und Barmherzigkeit meine Stärke und mein Schild sein an allen Tagen. Führe mich, Vater, auf dem Weg der Heilung, Gesundheit und des Überflusses, den du in deinem Wort verheißen hast. Im Namen Jesu danke und vertraue ich auf deine Treue und deine heilende Kraft. O Gott des Mitleids und der Barmherzigkeit, erhebe ich meine Sorgen und Nöte zu dir. Ich bitte um deine göttliche Heilung in jedem Bereich meines Körpers, der Schmerz oder Unbehagen erfährt. Lass deine wiederherstellende Hand Erleichterung und Wohlbefinden bringen, heile mich von jeglicher Krankheit oder Leiden, das ich möglicherweise erlebe. Herr, ich vertraue auf deine Fähigkeit zu restaurieren und zu erneuern, auf deine Verheißung von Heilung und Frieden. Darüber hinaus bitte ich um deine emotionale und mentale Heilung, Herr. Heile die Wunden meines Herzens und meiner Gedanken, ob sie bekannt sind oder in den tiefsten Winkeln meiner Seele verborgen. Bringe Frieden und Ganzheit in mein inneres Sein, befreie mich von jeglichem emotionalen oder mentalen Schmerz. Hilf mir, jegliche negativen Gedanken oder Emotionen, die auf mir lasten, loszulassen. Heute bete ich nicht nur für meine Gesundheit, sondern auch für die meiner Liebsten. Beschütze sie vor allen Krankheiten und stärke sie mit Kraft und Vitalität. Lass deine heilende Gegenwart durch sie fließen und sie zu voller Gesundheit und Wohlbefinden wiederherstellen. Herr, ich drücke meine tiefe Dankbarkeit für das Geschenk des Lebens und für deine unaufhörliche Fürsorge und Versorgung aus. Ich danke dir für deine reichliche Versorgung und Wohlstand in meinem Leben. Du bist die Quelle aller Segnungen, und auf dich vertraue ich, alle meine Bedürfnisse zu erfüllen, groß oder klein. Bitte segne die Arbeit meiner Hände, gewähre mir Chancen für Erfolg und Wohlstand in all meinen Bestrebungen. Ich bitte, dass dein Beifall und Segen auf mir ruhen in allen Bereichen meines Lebens. Möge deine Gnade auf mir ruhen und mir Kraft geben, jede Herausforderung oder jedes Hindernis zu überwinden. Herr, ich sehne mich nach einem Wohlstand, der über das Materielle hinausgeht, strebend nach dem Reichtum eines erfüllten und lohnenden spirituellen Lebens.
Fülle mich mit deiner Liebe und Weisheit und leite meine Gedanken, Worte und Handlungen. Ich vertraue auf deine Treue und auf dein stetiges Wirken für mein Wohl. Hilf mir, ein treuer Verwalter der Segnungen zu sein, die du mir anvertraut hast, und sie zu benutzen, um andere zu segnen. Fülle mich mit den Gaben und Früchten deines Heiligen Geistes, dass Liebe, Hoffnung, Freude, Frieden, Geduld, Güte und Selbstbeherrschung in meinem Leben sichtbar werden. Dir, Herr, gebühre alle Ehre und Lobpreis. Himmlischer Vater, im mächtigen Namen Jesu spreche ich mit Zuversicht und Glauben aus, dass deine Güte und Barmherzigkeit mir folgen werden alle Tage meines Lebens. Ich anerkenne deine ständige Treue und deine unerschöpfliche Liebe, die mir nachgeht, mich umgibt und mich in jedem Moment hält. Heute flehe ich um eine reichliche Ausgießung deines Heiligen Geistes über mich. Möge er mich vollständig erfüllen und jeden Gedanken, jedes Wort und jede Handlung leiten. Ich beanspruche mit Autorität und Glauben das kostbare Blut Jesu über mein Leben, meinen Geist, meine Seele und meinen Körper. Dieses Blut, das Schutz, Reinigung und Macht bringt, möge alle Aspekte meiner Existenz bedecken. Ich erkenne und feiere deine große Treue, o Gott. Ich verkünde, dass ich durch Christus Jesus mehr als siegreich bin. Ich danke dir dafür, dass du mir Sieg über die Sünde und den Tod gewährt hast. Ich lobe dich für den Sieg über alle Pläne und Angriffe des Feindes. Ich preise dich für deinen Sieg über Krankheiten, Leiden, Mangel und Verlust. Dein Sieg ist vollständig und umfassend und erstreckt sich auf alle Bereiche meines Lebens. Herr, ordne meine Schritte an diesem Tag. Ich lege mein Leben und meine Pläne in deine Hände, wissend, dass du souverän über alles bist. Ich erkläre im Namen Jesu, dass ich sicher und geschützt bin unter dem Schutz deiner Liebe und deiner Gnade. Ich danke dir, Vater, dass du mein Gebet hörst und mit deiner Gegenwart, deinem Frieden und deiner Versorgung antwortest. Wenn dieses Gebet mit ihnen widerhallt und sie daraufhin suchen, Gottes Gegenwart und Führung in ihrem Leben fortzusetzen, ermutige ich sie, ihre Erfahrungen und Gebetsanliegen in den Kommentaren zu teilen. Zusammen, als eine Gemeinschaft des Glaubens, können wir einander unterstützen und stärken auf dem Weg mit Gott. Ich bete mit Dankbarkeit und Erwartung im mächtigen Namen Jesu. Amen. Wenn Ihnen dieses Video gefallen hat, abonnieren Sie den Kanal, aktivieren Sie die Benachrichtigungen, hinterlassen Sie einen Kommentar und teilen Sie es. Ich empfehle auch, das Video anzusehen, das jetzt auf dem Bildschirm erscheint. Gottes Segen.